Ja, es ist einfach hintergleich am ersten Tag und der Ausblick ist einfach richtig geil. Und der Schnee ist aber leider nicht so trickelnd, es ist ziemlich hart. Aber am Morgen soll es anscheinend schneien und es wird richtig geil. Und jetzt geht es runter. Schauen wir mal den ersten Run! Ich bin Bock, ich bin Bock! Ich bin Bock... Ich bin Bock... Ich bin Bock! Ich bin Bock! Oh mein Gott? Oh Oh It doesn't really matter Cause you're here with me now It doesn't really matter Cause I feel so free now It doesn't really matter Woo Woo Oh I like that Woo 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 Das war's für heute.